Grüezi-Madler am Start. Heute mit einem Video auf ein paar Kommentare hin von meiner aktuellen, eine Woche zurückliegenden großen Balkanreise mit meiner Guzzi V100 Mandello S, Baujahr 23. Ein paar Dinge vorweg für diejenigen, die sich auf meinen Kanal verirrt haben. Ich bin weder Journalist noch professioneller Motorradtester, bin leidenschaftlicher Guzzi-Fahrer, leidenschaftlicher Motorradreisender, jetzt seit knapp 25 Jahren auf dem Motorrad unterwegs, seit knapp 20 Jahren würde ich sagen, intensiv am Reisen. Das Ganze aber absolut hobbymäßig und absolut subjektiv. Wer sich also hier jetzt objektive, professionelle Beurteilung eines Motorrads erwartet, der ist falsch. Wer Lust hat, sich ein Bild zu machen, wie ein Guzzi-Fan mit der Mandello jetzt seit 2 Jahren unterwegs ist, mit fast 20.000 Kilometern, der darf gern dranbleiben. Alle Freunde, die sich vielleicht auf meinen Kanal verirrt haben, die muss ich vorwarnen, das ist jetzt absolut ein Nerd-Talk. Ich versuche es knapp zu halten. Ich habe hinter mir auch schon die Gepäcklösungen vom letzten Trip vorbereitet, mache dann vielleicht heute noch, wenn die Lust und Laune da ist, anschließendes separates Video zum Thema Gepäckunterbringung, war jetzt doch nochmal speziell herausfordernd. Zu mir, wie gesagt, seit ich 18 bin, fahre ich Motorrad, ist jetzt länger her als am lieb ist, bin jetzt Mitte 40 und die Mandello ist meine neueste Errungenschaft. Habe vor knapp 15 Jahren den Weg zu Guzzi gefunden, vorher BMW F800 GS gefahren, mit der das Reisen endgültig für mich entdeckt. Die erste große Reise war mit einer Suzuki Bandit, damals nur im Lederkombi mit schlechter Ausrüstung nach Slowenien. Habe mich damals absolut in Slowenien verliebt und eben auch ins Reisen. Dann mir die F800 GS zugelegt, mit der ein paar Jahre richtig viel Spaß gehabt, viel erlebt, um dann eigentlich bei einer zufälligen Probefahrt bei Moto Guzzi zu landen, damals mit der 1200er Stelvio 8V. Bis heute so ein bisschen mein Herzensmotorrad und ich möchte auch heute, weil ich weiß, dass ganz viele Moto Guzzi Anhänger den älteren luftgekühlten Motoren noch hinterher trauern, möchte ich heute die Mandello also ein bisschen einordnen im Kontext mit den luftgekühlten. Habe dann eben ein paar Jahre die Stelvio gefahren, traue ich heute noch hinterher. Ich bin ein Sammler, der leider nicht genügend Mittel hat, um alle Motorräder zu behalten. Also meistens muss ich leider verkaufen, um mir eine neue zu kaufen. Habe dann nach der Stelvio unter anderem einen 1200 Griso 8V SE gefahren. Auch da kommen wir heute sicherlich zur Einordnung. Und das letzte aktuelle Modell, wir haben ja hier noch eine V7 Rough stehen und ich fahre noch einen Oldtimer, aktuell eine Falcone, die leider in der Werkstatt ist. Aber der Vorgänger der aktuellen Modelle, der Mandello V100, war die V85 TT, auch die erste Modellreihe, mit der war ich unter anderem in Skandinavien unterwegs. Also heute in erster Linie 2 Dinge, über die ich berichten möchte. Fast 20.000 Kilometer in 2 Jahren mit der V100 Mandello S und ein bisschen der Einordnung im Vergleich zur V85 TT, im Vergleich zur Stelvio 1200, im Vergleich auch zur Griso und so ein bisschen Einschätzung, ohne dass ich sie gefahren habe, im Vergleich zur V100 Stelvio, denn liegt auf der Hand, wenn man sich jetzt mit dem Motorrad hier beschäftigen sollte, dass man sicherlich überlegt, ob für die Art von Reisen nicht die Stelvio das bessere Motorrad wäre, die aktuelle. Ein Gedanke, der mir selber auch immer wieder in den Kopf schießt. Gut, legen wir los. Ich habe also die Mandello im Jahre 2023 gekauft, gleich im Januar, sobald sie auf dem Markt war. Die Kenner unter euch sehen sofort. Die Fragen kommen auch immer wieder, deswegen greife ich es gleich vorweg. Ich hatte damals das Glück, einen Händler zu finden, es war auch nicht der erste. Also, falls der zuhören sollte, ich hätte es gern bei dir gekauft. Aber der Händler, der Holzleitner in Neuötting, war dann derjenige, der unkompliziert möglich gemacht hat, die Mandello S auf die goldenen Felgen der Mandello Standard zu stellen. Damals war es so und meines Wissens ist es heute noch so, dass aus mir nicht nachvollziehbaren Gründen die S-Variante, also die höher ausgestattete Variante mit den schwarzen Felgen daherkommt, was gerade bei der Farbgebung, ich finde sie immer noch die schönste, die grau, silber, schwarze mit den gold-bronzefarbenen
Ventildeckeln, da passen aus meiner Sicht die Felgen perfekt dazu. Wohingegen bei den Standardvarianten, damals gab es die Standard Mandello in Rot und in Weiß, die hatten wiederum goldene Felgen, die aus meiner Sicht nicht ganz so gut gepasst haben. Also ich glaube ein Win-Win. Der Händler damals hat mir also die Ablieferung kostenfrei umgebaut auf die goldenen Felgen. Ich finde ein mega Zugewinn, werde immer wieder darauf angesprochen und bin froh, dass das geklappt hat. Für diejenigen, die sagen, Mensch, möchte ich auch noch machen, aber tauschen geht irgendwie nicht. Ich habe jetzt aktuell, ich weiß gar nicht, wenn man auf der Aufnahme sieht, ja, jetzt sieht man nicht, der ist gut versteckt, auf der aktuellen Reise mir die Vorderfelge kaputt gefahren, massiven Schlag reingefahren, habe es auch noch nach Hause geschafft, aber in dem Zuge mir eine neue Vorderfelge besorgen müssen. Gibt es unterschiedliche Anbieter im Internet. Ich kann jetzt aktuell sagen, das ist jetzt Ende August 2025 bei TLM in Holland, einem der Gutzi-Spezialisten schlechthin. Originale, neue Vorderfelge, 300 Euro. Ich habe jetzt nicht geschaut, ob er auch hintere hat. Teilweise findet man auch gebrauchte. Also ich glaube, mit überschaubaren Aufwand kann man auch nochmal umrüsten, wen das interessiert. Das war also die erste Maßnahme, die ich damals gemacht habe, gleich ab Werk auf die goldenen Felgen. Ansonsten hat die Mandello S das elektronische Öl ins Fahrwerk semi-aktiv. Ich erspare ich jetzt absolute technische Details, zumal ich, wie gesagt, kein Motorradjournalist bin und wahrscheinlich irgendeinen Schmarrn erzähle. Ich bin ja kein Ingenieur. Wie gesagt, einfach nur Gutzi-Fan. Ich kriege ja nichts für diese Videos. Vielleicht ist auch nochmal groß an Gutzi, wenn ihr das seht. Meldet euch gerne. Aber Spaß beiseite. Subjektiver Eindruck von meiner Seite. Für mich war damals klar, allein aufgrund von der epischen Farbgebung, dass ich mir die Mandello S hole. Und ich wollte immer schon ein elektrisches Fahrwerk fahren. Ich habe einmal ein Triumph Thruxton 1200R gehabt mit einem ähnlichen Öl ins Fahrwerk, damals aber nicht elektrisch, und war so begeistert von dem Fahrwerk, dass das sowas war, was ich mir immer schon gewünscht hatte und was auch Schwachstellen waren an allen anderen Motorrädern, die ich bisher gefahren habe. Die V85 TT ziemlich unterdämpft, wie ich finde, gerade im Sozius-Betrieb. Die Stelvio 1200 hat alles mitgemacht, die hat es überhaupt nicht gemerkt, ob man mit Gepäck oder Sozius fährt, war aber dann eher auf der taffen, auf der harten Seite. Das Fahrwerk, das kann ich schon mal an der Stelle sagen, ist für mich das absolut gewinnbringendste an dem Motorrad. Hat er jetzt im Urlaub sich wieder gezeigt. Man kann super schnell zwischen voreingestellten Modi sportlich und komfortabel hin und her springen. Man kann die Modi dann auch manuell bearbeiten, habe ich ja schon gemacht, um sie nochmal ein bisschen straffer zu machen, wenn man dann mit Gepäck und Sozius fährt. Man kann aber auch, und das habe ich ehrlicherweise erst jetzt in dem Urlaub gemerkt, die automatischen Modi, es gibt also sportlich automatisch oder dynamisch automatisch, komfortautomatisch und dann jeweils einen manuellen Modus, den man in Zug- und Druckstufe einstellen kann. Aber auch in den automatischen Modi kann man Federung, Bremsunterstützung, also wie weit dämpft oder taucht die Vordergabel ein beim Bremsen, einstellen, sowie man auch in den anderen Einstellmöglichkeiten den elektrischen Gasgriff auf kurzhubig oder auf etwas sanfter einstellen kann und auch die Traktionskontrolle. Und das ist wirklich ein Game Changer. Ich war jetzt hier auf 5000 Kilometern, 20 Tage durch den Balkan unterwegs, 10 Länder, geile Reise, kann ich jedem nur empfehlen. Und habe mich immer wieder im Vorfeld gefragt, Mensch, ist die Mandello dafür das geeignete Motorrad? Man liest ja viel, was Straßenbeschaffenheiten angeht im Balkan. Und ich bin natürlich keine Offroad-Strecken im klassischen Sinne gefahren. Dafür ist ja gerade Bosnien zum Beispiel oder Albanien berühmt, ist schon klar, dass ich mich größtenteils auf Straßen bewegt habe, aber auch dort, wo man halt laut Google Maps oder durch Straßenkarten glaubt, sicher zu sein, gibt es immer wieder Passagen, die extrem schlecht ausgebaut sind, deswegen auch der Schaden in der Vorderfelge, bin in ein massives Loch reingefahren. Und es gab auch ein paar Verfahren, wo man mal kleine Kiesstrecken fahren musste. Zweimal war die Straße aufgefräst bis auf wirklich den blanken Untergrund. Also sie musste extrem viel mitmachen und hat es perfekt gemeistert. Die ersten 2 Wochen
des Trips oder beinahe 2 Wochen des Trips, 12 Tage, 11 Tage, war ich alleine unterwegs mit den serienmäßigen Kunststoffkoffern drauf. Zum Gepäck komme ich ja dann nochmal in einem separaten Video mit einer Gepäckrolle und hatte dann eben die Fahrwerkskonfiguration je nach Straßengegebenheit. Mal bin ich ein bisschen dynamischer gefahren, war die meiste Zeit aber im Komfortmodus mit, ich sag mal, dem Gasgriff so auf eher kurzhubig und aktiv, aber dem Fahrwerk relativ weich. Hat super geil funktioniert. Man kann eben, wie gesagt, je nach Lust und Laune umschalten. Genauso das Windschild ja elektrisch verstellbar und auch die Aeroflaps, über deren Wirkung man streiten kann, das ist ganz klar. Die kann man ja einstellen, ob sie sich bei gewissem Tempo ausfahren oder auch nicht. Das seht ihr alles, glaube ich, unter professionellen Videos. Muss ich jetzt heute sicherlich nicht zeigen. Also perfekt funktioniert, um dann in den letzten 9 oder 10 Tagen mit meiner Frau, die dann nachgereist war, im Soziusbetrieb unterwegs zu sein. Das muss man sich immer wieder vor Augen halten. Man hat dann ein Sozius hinten drauf, Gewichtsangaben darf ich nicht nennen, aber das kann sich ja jeder selber ausmalen, was dann so seine Frau oder sein Partner, sein Ehemann für die weiblichen Fahrerinnen oder die Partnerin, wie auch immer, wenn man dabei hat, Kind, was das dann an Zusatzgewicht mit sich bringt, plus dann dem jeweiligen Gepäck. Und das ist schon heftig. Das habe ich bei bisher allen Motorrädern massiv gespürt. Vielleicht die eine Ausnahme, die 1200er Stelvio, die das Ganze aber dahingehend bestraft hat, weil sie so unendlich schwer war. Gerade für mich, ich bin jetzt nicht der Allerkräftigste mit knappen 75 Kilo auf 180, war die Stelvio immer einen Ticken zu schwer, immer einen Ticken zu hoch. Ich habe relativ kurze Beine, die kam jetzt nie so perfekt sicher runter, gerade mit Sozius, dass man, ja, gerade wenn es auf so schlechten Strecken mal ist, man muss einmal ausweichen, man muss einmal umdrehen, man fährt eben teilweise unbefestigte Bankette. Ich persönlich fühle mich dann immer wohler, wenn ich halbwegs gut runterkomme mit beiden Beinen. Das war bei der Stelvio leider schwierig. Ansonsten hat ihr Fahrwerk das gut weggesteckt. War aber eben eher auf der strafferen Seite, vor allem die Gabel, so wie ich mich erinnere. Die V85 TT wird ja jetzt aktuell, was mich total freut, nach der Überarbeitung, ich bin noch nicht die neue Generation gefahren, ich hatte die erste, und seit dieser Überarbeitung wird ja die V85 TT massiv gefeiert in den Medien, finde ich cool. Ist wahrscheinlich auch für Guzzi die beste Nische, ein eher gutmütiges Reisemotorrad mit ein bisschen ulkigen, retro-orientierten Design. Freut mich, ich habe es ja wirklich geliebt, aber im Vergleich zur Mandello muss man festhalten, ist ja in den Datenblättern abzulesen, hatte die V85 TT motorisch absolut nicht das zu bieten, was wir hier haben, mit entsprechenden 115 PS und 1050 Kubik, einfach viel, viel mehr Souveränität. Ja, der Motor ist eher ein Hochdreher für Guzzi-Verhältnisse und hat untenrum vielleicht nicht den Punch, den die alten luftgekühlten 1200er hatten, aber doch deutlich mehr als die V85 TT hatte. Ich gehe ja davon aus, immer noch hat. Und obenrum entwickelt er eben einen unwahrscheinlichen Punch mit einem echt tollen Sound. Auch der hat mir bei der V85 trotz damals Zubehörauskunft immer gefehlt. Das sind schon so Faktoren, die mich damals ein bisschen unglücklich gemacht haben und die mir jetzt bei der Mandello absolut gefallen. Super Seriensound. Ihr seht es, ich habe immer noch den Serienauspuff montiert. Ich war vor 2 Jahren auf meiner ersten großen Reise mit ihr, damals mehr oder weniger frisch eingefahren, bin ich 8000 Kilometer gefahren an 20 Tagen. Gibt es auch hier ein Video dazu, auch damals schon eine Einordnung im Verhältnis zur TT. Das kann man sich gerne nochmal anschauen. Da war der Ton damals ziemlich schlecht, weil da habe ich ein Mikro dran. Das hoffentlich trotz Verkehr hier in meiner Einfahrt oder nebenan ein bisschen besser als damals. Aber eben wie gesagt, große Reise vor 2 Jahren gemacht, 8000 Kilometer durch Spanien, Portugal, Andorra, Frankreich. Bei deutlich besseren Straßen, deswegen auch die mehr Kilometer auf der gleichen Zeit. Und damals schon absolut überzeugt mit ihrer Universalität. Es passiert also ein bisschen was, wenn man die Scheibe runterfährt, man rutscht ein bisschen nach vorne, dann fährt man eher einen Power Roadster, und wenn man die Scheibe hochfährt,
Die hat sicherlich einen mega Windschutz. Ich persönlich mag es ganz gerne, den Wind im Gesicht zu haben. Ich reise meistens auch mit Halbschale dazu, mit Halbvisierhelm, Halbschalenhelm. Aber trotzdem fühlt man sich ein bisschen besser geschützt, auch um die Schultern herum und fährt vielleicht ein bisschen gediegener. Also man hat tatsächlich aus meiner Sicht zwei Motorräder. Damals war ich in Mandello und habe mir auch schon Zubehörauspuff für einen meiner Lieblingslieferanten hier in der V7, beispielsweise von Lauten Agostini Mandello, angeschaut, die cool aussehen, die auch cool klingen, aber wahrscheinlich werde ich ja älter. Es ist tatsächlich immer noch das einzige Motorrad, was ich jemals hatte, was keinen Zubehör-Endschalldämpfer bekommen hat. Auch sonst keine Sound-Performance-Umbauten, weil der Originalsound, wie ich finde, die perfekte Mischung aus gesetzeskonformen Nachbarschafts- und Wohngebiete-konform ist, aber auf dem Motorrad drauf, gerade beim Hochdrehen, was sie sich wünscht, wenn man ein bisschen sportlicher fahren möchte, dann darf man schon gern jenseits der 6.000, 7.000 Umdrehungen pro Minute unterwegs sein, entwickelt es einen unwahrscheinlich tollen, sowohl Airbox-Sound als auch Endschalldämpfer-Sound, als auch Motorsound. Macht richtig Bock. Und ich finde, in die Gesamtlinie und auch in die Farbgebung passt der Originalauspuff wirklich gut rein. Die Zubehörausspuffe, Endschalldämpfer, da bricht teilweise die Linienführung ab und das ist etwas, wo ich persönlich total allergisch bin. Wenn also der Grümmer eine gewisse Linienführung hat und der Auspuff diesen Winkel dann nicht weiterführt, das macht mich kirre, hat mich also dazu gebracht, hier nichts ändern zu müssen, was gut ist fürs Budget, also dann an anderer Stelle eingesetzt. Gut, soviel dazu. Fahrwerk also absolut exzellent, perfekt anpassbar, man kann ja nichts kaputt drehen und kaputt klicken. Einzig die Federvorspannung am Stoßdämpfer hinten, am Monostoßdämpfer, die kann man per Drehrad verändern, das muss man sich merken oder dann eben wieder auf die leichteste oder härteste Einstellung zurückdrehen. Das hilft auch tatsächlich, wenn man mit so einem Gepäck fährt. Man braucht aber eben dank der perfekten elektronischen Dämpfung gar nicht so an der Grundhärte des Federbeins hinzustellen. In den Tests liest man ja häufig bei ihr und ganz besonders bei der Stelvio, das Fahrwerk wäre zu hart. Wie gesagt, Stelvio V100 bin ich noch nicht gefahren, bei dem Motorrad kann ich das überhaupt nicht nachvollziehen. Ich bin jetzt nicht der Schwerste, also müsste eigentlich das Fahrwerk für mich sich härter anfühlen wie für den durchschnittlichen Redaktionstestfahrer, die ja doch gerne mal irgendwie 90 Kilo mehr haben. Aus meiner Sicht, ich möchte da niemandem was unterstellen, ich kann es einfach nicht verstehen. Das Motorrad hat ein paar Schwächen, aber das Fahrwerk ist sicherlich keins davon. Spätestens, wenn man sich ein bisschen damit beschäftigt hat und ein bisschen rumgeklickt hat in dem super einfachen Menü, dann sollte für jeden Geschmack was dabei sein. Kann ich einfach nicht nachvollziehen, ist für mich Unwissenheit oder Boshaftigkeit der Guzzi gegenüber. Wie gesagt, ein paar andere Schwächen hat es, da komme ich gleich drauf zurück. Damals also vor 2 Jahren den großen Trip gefahren, habe dann nach den ersten knapp 9.500 Kilometer von den serienmäßig montierten Angel ST auf jetzt Dunlop Road Smart, das muss ich noch schauen, sind Dunlop, oder? Dunlop Road Smart 4 gewechselt. Aus meiner Sicht ein etwas harmonischerer Reifen, der nass und trocken besser funktioniert und jetzt am Rande seines Profils, am Rande seiner Lebenszeit ist, was dann bei einem Motorrad mit der Leistung und auch den elektrischen Eingriffen, die ja doch stattfinden, für einen sportlichen Sporttourenreifen absolut in Ordnung ist. Also jetzt das zweite Mal Reifen wechseln zu müssen bei knapp 20.000 Kilometern, finde ich persönlich top. Das passt. Wie gesagt, gute Reifen sind in allen Lagen souverän. Sicherlich nicht der absolut sportlichste Reifen wie jetzt irgendein Pirelli Rosso Corsa, aber dafür eben eine höhere Standzeit und ein wirklich ein solides Verhalten auf nasser Fahrbahn. Eine der Schwächen, das muss man ganz klar sagen, ist und bleibt die Handlichkeit am Heck. Wir haben hier einen relativ breiten Reifen. Es ist ein 190er Hinterreifen. Schaut cool aus. Gerade mit der tollen Einarmschwinge. Aber meines Wissens ist die neue Stelvio
eine Dimension schmaler. Das merkt man in der Handlichkeit. Also wenn ich das Motorrad entwickeln würde oder weiterentwickeln würde, als Moto Guzzi, würde ich hinten auf 180er gehen, dann wäre man deutlich handlicher. Das ist insgesamt gerade auch jetzt unter aktuellem Eindruck mit so Gepäck, sind also Spitzkern wieder meine persönliche Lieblingsdisziplin, als jetzt die absolute Stärke von der V100. Kommen wir zum Getriebe, auch da wird immer viel geschrieben. Ja, sie hat den Guzzi-typischen Klonk im Einlegen des ersten Ganges. Das ist nicht besonders schön, ist nicht ganz so schlimm wie bei den vorherigen Modellen, bei den luftgekühlten, auch bei der V85 war das Klonk noch etwas ausgeprägter, aber es ist noch da, gar keine Frage. Mein Bruder von der BMW 1250 RS, ja, ähnliches Segment, aber letztes Jahr hat man getauscht, widerwillig, aber man muss sich ja ein bisschen informieren und da muss man ganz objektiv, so objektiv man sein kann, zugeben, dass das Getriebe, auch der Schaltautomat, der hier serienmäßig bei der S verbaut ist, deutlich besser ist bei BMW, gibt es gar nichts zu sagen. Diejenigen, die aber den Motorrad attestieren, der würde gar nicht funktionieren, der Schaltautomat, naja, das sind wahrscheinlich eher so Krankheiten von professionellen Journalisten, die sicherlich Topware gewohnt sind. Ich verstehe das schon, wenn man mal Topware gefahren ist, dann beurteilt man das hier anders. Für mich ist es das erste Motorrad, was ich dauerhaft besitze, was einen Schaltautomat hat. Und ich liebe ihn. Ich würde das Motorrad auf alle Fälle jedem empfehlen, der sich kauft, ob die Standard oder die S. Grundsätzlich würde ich zur S greifen, weil das farbig eben genial ist. Schade ist ein bisschen die Sondermodelle, die es teilweise gibt, die es dann eben nicht in der S-Variante gibt. Das Marine-Modell beispielsweise, ja. Schade, aber grundsätzlich würde ich zur S greifen, wenn es irgendwie mit dem Budget machbar ist, und ich würde, selbst wenn ich nicht zur S greife, jedem den Schaltautomat wärmstens ans Herz legen. Er wird auch besser. Im Laufe der Einfahrzeit habe ich schon gemerkt, dass er nicht mehr ganz so ruppig ist, wie er am Anfang war. Es bleibt aber dabei, man kann ihn eigentlich erst einsetzen vom zweiten Gang aufwärts, also zweiter in den dritten, vor allem aber dritter, in vierter, in fünfter, in sechster funktioniert das sensationell, einfach am Gas bleiben, ohne Kupplung, mit einem knackigen Druck reinschalten. Wenn man zögert, wenn man irgendwie so schaltet mit dem Fuß, wie man konventionell schaltet, mit vielleicht sogar, ich mache ganz gern Zwischengas, und dann eher langsam durchschaltet, dann kann es einem schon mal passieren, dass so Ruckeln durchs Fahrzeug geht. Also wenn ihr den Schaltautomat nutzt, dann nutzt ihn entschlossen. Dann funktioniert es wirklich ab dem dritten absolut tadellos und macht tierisch Bock, weil man dann eben auch das Drehzahlband und die Elastizität des Motorrads perfekt ausnutzt. Ab dem zweiten geht es auch, da muss man sich ein bisschen dran gewöhnen, weil dann natürlich schon der Moment, der ins Motorrad einkehrt, ziemlich kräftig ist. Beim Runterschalten eigentlich das gleiche, vom sechsten bis in den dritten, absolut ohne Probleme. Da muss man sich tatsächlich angewöhnen, aktiv das Gas zuzumachen. Wirklich aktiv eher noch über den eigentlichen Nullpunkt nach vorne drehen sozusagen das Gas, wenn ihr wisst, was ich meine. Und dann auch wieder bestimmt den Gang, ich hätte schon fast gesagt, reindreschen. Dann gibt es ja selber ein bisschen Zwischengas, hört sich geil an, funktioniert echt super. Wenn ich alleine fahre, nutze ich das eigentlich in 90% der Zeit. Beide Modi, also hoch und runterschalten. Mit Sozius, sage ich mal so 50-50, weil man natürlich ein bisschen weicher, vielleicht gerade in etwas kritischen Situationen schon auch schaltet, wenn man dann auch kuppelt, und das für den Sozius natürlich auch ein bisschen transparenter ist, weil er ja merkt, okay, jetzt gehst du irgendwo vom Gas, jetzt ziehst du die Kupplung. Das muss man schon sagen. Gerade die ersten Male hat es meine Frau hinten ganz schön mitgerissen, wenn man wirklich mit Bock aus einer zweiten Gang raus, Kurve raus beschleunigt und wirklich die nächsten 3-4 Gänge rausballert. Dann ist es schon Sozius, glaube ich, nicht ganz so einfach zu verkraften. Aber definitiv eine Kaufempfehlung. Macht mir richtig Bock, auch wenn es nicht der beste Schaltautomat ist auf dem Markt. Das ist schon richtig. Der von BMW ist besser. Auch wieder mal die Ducati-Probe gefahren, wie heißt sie gleich wieder, die Retro Enduro Desert, Desert X.
auch der Schaltautomat ist besser. Das gibt es gar nicht schön zu reden. Aber wie gesagt, Kaufempfehlung, wenn ihr euch die V100, wahrscheinlich wird ja das Stelvio ähnlich sein, wenn ihr euch dazu. Soviel zum Getriebe. Da hier ja noch tatsächlich ein klarer Wunsch. Ich finde, das Getriebe ist ein Ticken zu kurz ausgelegt. Da ist eigentlich zu schnell im 6. Gang, dass das Motorrad einfach gar nicht braucht. Neigt wieder zu ein bisschen ungeduldiger zu fahren, wenn man es eigentlich fahren müsste, weil sie eben Blitzer braucht. Aber das Motorrad braucht ein bisschen mehr Drehzahl, man muss ja wegen selber disziplinieren. Und dadurch, dass sie aus meiner Sicht ein bisschen zu kurz übersetzt ist, ist man manchmal zu schnell im 2. Gang und manchmal auch zu schnell schon im 6. Ein bisschen längere Übersetzung würde hier ganz kurz zum Gesicht stehen. Ich glaube, da haben wir nochmal Getriebe abgehakt, wir haben Fahrwerk abgehakt, hier die Stärken von dem Motorrad. Motor, glaube ich, gibt es gar nicht viel zu sagen. Oder man steht ja irgendwie auf 4-Zylinder oder so. Ich bin im 2-Zylinder-Bereich. Ich war ein bisschen skeptisch, ob es echt noch sich wie ein echter Gutzylinder anfühlt. Und das tut es absolut. Sie hat einen Sound, sie hat einen Bums, sie hat Charakter, sie hat ein gewisses Schüttelmoment, wenn man sie startet. Es ist wirklich noch Charakter da. Vielleicht ein Mühe weniger als bei den luftgekühlten, das mag schon sein. Aber dafür habe ich deutlich mehr Power, deutlich mehr Variabilität, Elastizität vor allem oben raus, als das eben die Stelvio gehabt hat, die Griso gehabt hat. Vor allem auch was die V85 hat. Bei der V85 haben wir die Power, klar bei 80 PS, dass die irgendwo fehlt, war irgendwo zu vermuten. Die hat aber auch das Putzi-Feeling gefehlt. Er hat irgendwo der Motorsound gefehlt. Er hat die Power im unteren Drehzahlbereich hat mir gefehlt. Wenn ich mit der V7 III beispielsweise unterwegs bin, ist es für mich ein genialer, authentischer Guzzi-Motor, wie man ihn sich wünscht. Und das hier ist die logische Weiterentwicklung. Also, wer sich irgendwie leisten kann, die zwei in der Garage zu haben, ist ja nicht meine, ist die meiner Frau. Aber da haben wir schon wirklich viel, was Guzzi irgendwie ausmacht, oder vielleicht noch einen alten Zweiventiler, 1100er, 1200er Motor. Dann ist man richtig gut aufgestellt und erlebt eigentlich zwei unterschiedliche Entwicklungsstufen bei Moto Guzzi. Ich bleibe dabei, er ist charakteristisch. Jetzt war ich am Balkan unterwegs bei teilweise über 40 Grad. Ich bin Teile dieser Strecke schon mal gefahren, damals mit der 1200er Stelvio, die Adria Magistrale entlang in Kroatien, habe damals dann abgebrochen, so auf halber Strecke, weil es mir einfach zu heiß wurde und auch zu monoton an der Küste. So monoton ist mir jetzt auch wieder geworden, da kann ich als Motorrad nichts dafür. Und natürlich war es auch warm, den konnte ich mit guter Motorradklamotte entgegenwirken, da werde ich auch mal ein Video machen. Aber ich bin auch der festen Überzeugung, dass die V100 ihren Anteil hat. Scheibe runter, erwischt schon mal deutlich mehr Wind, als es eben mit der weniger oder gar nicht verstellbaren Windschutzscheibe der Fall ist. Und vor allem heizt der Motor aber weiter nicht so, wie die luftgekühlten das gemacht haben. Also bei der Stelvio, da hast du schon wirklich gekühlt. Auch die V85 ist relativ warm, war nicht ganz so schlimm, aber hier kriegt man kaum was von der Motorwärme mit. Es gibt ja vereinzelt Berichte, dass irgendwie die Kühler Probleme machen. Auch da habe ich das Gefühl, wie es immer so ist, wenn dann jemand Probleme hat, wie es bei der V85 vielleicht Kardan war, der ab und zu einmal übergelaufen ist und zu viel Öl drin war, dann wird das immer hochgekocht. Ist natürlich ärgerlich, sollte nicht passieren bei professioneller Fertigung, aber da stehe ich auch mal in Frage, wie objektiv da die Berichterstattung ist, wenn man sich so durchliest, was bei den modernen BMW GS so passiert und irgendwie nicht so dramatisch gemacht wird, wenn ich Koffer verlieren kann, die irgendwie 1500 € kosten, dann glaube ich, wird da zweierlei Maß angelegt. Bei mir ist es jetzt so 20.000 Kilometer und das Motorrad hatte absolut keine Macke. Wenn man überhaupt von einer Macke reden möchte, dann habe ich einmal eine Schraube der Trümmerabdeckung des Hitzeblechs hier
die Schraube hier, die habe ich mal verloren, die hat sich abvibriert. Das hat sich dann furchtbar angehört. Ich dachte schon, ich hätte einen Motorschaden oder so, war echt auch peinlich. Ich habe da furchtbar Panik gemacht. Aber es war nur diese Schraube, die für ein paar Cent wieder zu beschaffen war. Und damit war es auch wieder gut. Ansonsten nichts. Also weder hat sie jetzt bei den krassen Temperaturen auf irgendeinen Muckser gemacht in Sachen Temperaturanzeige, noch übermäßiger Ölverbrauch, noch irgendwelche Schweißteile oder jetzt muss ich lügen, sie hatte einmal Flüssigkeit im Blinker, das war im ersten Jahr, das war dann natürlich ein Garantiethema, was getauscht worden ist. Genau, aber ansonsten gibt es überhaupt nichts zu berichten. Also kann man wahrscheinlich auch Glück und Pech haben. Ich scheine Glück zu haben, dass das Motorrad wirklich gerade diesen taffen Ritt jetzt durch den Balkan mit Gepäcksitzus und schlechten Straßen, hohen Temperaturen perfekt mitgemacht hat. Wo sie nicht mehr noch schwächen, wer meine anderen Videos gesehen hat, der weiß, es ist wahrscheinlich ein sehr individuelles Thema. Ich habe sehr kleine Hände und Probleme mit Rheuma, Gelenkschmerzen an den Fingern. Die Griffgummis sind außerordentlich dick. Das merkt man gerade im Vergleich, wenn man mal andere Motorräder fährt. Ich habe hier die Griffheizung drauf, die übrigens auch nicht die ganz große Wirkung hat. Ja, es ist sicherlich dem geschuldet, wenn man keine Handprotektoren hat und man dreht die Griffheizung auf, dann wird vielleicht einmal so ein bisschen die Innenfläche der Handschuhe warm, aber die performt nicht besonders hoch leistungsstark und führt eben dazu, wobei auch ohne Griffheizung die Griffgummis sehr dick sind, sie sind, wie gesagt, deutlich dicker als andere Modelle das haben, die BMW, die Ducati, ist echt schade. Ich habe auch schon versucht, sie umbauen zu lassen, ist aufgrund der ganzen Elektronik drin und der Griffheizung und den ganzen Ansteuern hat mir dann der Händler davon abgeraten, das weiter zu verfolgen. Wäre auch hässlich, irgendwie dann eine andere externe Griffheizung verbauen zu müssen. Haben wir dann also abgeblasen und ist für mich persönlich ein Problem. Ja, gibt es keine Lösung dafür. Will mir jetzt auch nicht dazu führen, das Motorrad irgendwie zu verteufeln, aber wären schon wenige Millimeter für mich ein absoluter Zugewinn. Ein weiteres nerviges kleines Thema, ich weiß gar nicht, ob es als Sonderausstattung einzeln abzuwählen ist. Bei mir war es so, ich habe jedes Kreuz gesetzt damals, meines Wissens. Sie hat eine Reifendruckkontrolle und die nervt enorm. Die ist super empfindlich, aufs Zehntel genau und wie geneigte MotoGP-Fahrer wissen, Temperaturunterschiede führen zu unterschiedlichen Reifendrücken. Ich fahre gerade auf so schlechten Strecken dann gerne eher am unteren Rand vom Reifendruck und dann leuchtet die ständig im Cockpit auf. Blinkt wie ein Weihnachtsbaum. Immer wenn man neu startet, das erste Menüfeld im Cockpit, der Reifendrucksensor, der dann warnt. Man kann fahren damit, ja, aber es ist ja ein Warnlämpchen. Da hätte ich gerne die Möglichkeit, dass ich sozusagen den Wert, den ich drin habe, als meinen Standard festlege, also sozusagen bestätige, ja, ich bin bei 2,4 meinetwegen, bin damit ein Zehntel unter dem, wo es dann nicht mehr blinkt, aber das mache ich bewusst. Ich habe es noch nicht rausgefunden. Falls hier ein paar 100 Fahrer sind und haben das geschafft, wie man das im Menü einstellen kann, dann gerne Info an mich. Das nervt ein bisschen aus meiner Sicht unnötig. Ebenso nervig ist die, was heißt nervig? Ne? Die Schaltereinheit ist okay, aber mir fehlt so ein bisschen der klare Druckpunkt, also die Knöpfe an der linken Griffeinheit. Man hat ja so eine 3-Wege-Navigation und dann einen Bestätigungsknopf an der linken Seite, also man hat einen Pfeil nach rechts, einen Pfeil nach oben, einen Pfeil nach unten und links hat man dann den Enter-Knopf sozusagen. Da fehlen mir so ein Zehntel Millimeter mehr Klickweg und mehr Spürbarkeit beim Klicken. Das ist auch jammern auf hohem Niveau, aber das könnte tatsächlich besser sein und vor allem würde ich mir wünschen, dass man eine 4-Wege-Navigation hat und einen Bestätigungsklick in der Mitte oder meinetwegen mit einem separaten Taster. Denn jetzt ist es so, du blätterst durch die Menüs, du kannst auch unterm Fahren eigentlich alles machen, was du willst. Du hast
du hast einen Trip, 2 Trips sogar, also Tageskilometer oder Routenkilometer, die man führt. Man kann die Griffheizung einstellen, man kann die Sitzheizung einstellen, die ich hier verbaut habe. Man kann Windschild hoch, runter, man kann sich die Reifendruckkontrolle anschauen, man kann, wenn man Moto Guzzi Mia verbunden hat, eine Freisprechanrichtung nutzen, Musik hören, was der Geier was. Man kann aber immer nur rechts durch die Menüs durchklicken und nicht nach links wieder zurück, weil das eben der Enter-Knopf ist. Also da würde ich mir wünschen, beim Motorrad dieser Preiskategorie, dass man eben in alle Richtungen navigieren kann. Du müsstest ja nicht immer 6-mal nach rechts klicken, um wieder bei Start zu sein. Auch so eine Kleinigkeit, nicht ganz perfekt gelöst, aber kann man wahrscheinlich nicht alles haben. Display insgesamt finde ich super, finde ich von der Größe super. Natürlich waren früher analoge Displays schöner, aber da machen wir uns jetzt vor, das ist einfach nicht mehr, ja, leider nicht mehr Stand der Zeit und sicherlich auch die Möglichkeiten, die man an dem Motorrad hat, wären nur schwer in einem analogen Display mit vielleicht kleinem Zwischendisplay abzubilden. Das ist halt so. Ich fahre ja komplett das Tagfahrlicht, hier den Guzzi Online und fahre auch die meiste Zeit nur mit dem Tagfahrlicht, dass man sich als Guzzi gut erkennt. Finde ich ganz witzigen, coolen Gag. Also designmäßig gefällt es mir absolut gut. Was habe ich noch gemacht an Zubehör? Nach jetzt 2 Jahren. Das ist sicherlich für den einen oder anderen auch interessant. Ich habe neulich ein Video gesehen, wo jemand gesagt hat, was ist ein Must-Buy und was ist ein Can-Buy, was kann man machen. Was ich gemacht habe, ist, vielleicht führe ich dann nachher an der Hand noch mal ganz kurz durch. Ich habe hier einen Kühlerschutz vorne montiert von Mistral, also so leichtes V100 eingearbeitet. Wenn man sich anschaut, wie groß die Wabung dort ist und wie mein Kühler jetzt aussieht, dann ist das definitiv ein Fehlkauf gewesen. Also wenn schon Kühlerschutz, ich glaube, er macht absolut Sinn, gerade wenn man mal so eine schlechte Strecke fährt, aber dann schaut euch mal der Kühlerschutz, der engmaschiger gebaut ist. Bei mir sieht man, zeige ich dann gerne mal, bei mir sieht man schon deutlich, dass da kleine Steine durchgeschlagen haben. Wird mir jetzt erst so richtig klar, wenn ich das so im Detail sehe. Der ist also keine uneingeschränkte Empfehlung. Was habe ich mir noch gekauft? Ebenfalls von Mistral ist dieser Sturzschutz. Auch da gibt es durchaus kritische Stimmen, die sagen, wenn die dir umfällt, dann läufst du sogar Gefahr, so wie das verbaut ist, dass dir ein größerer Schaden am Motorblock entsteht als ohne den Schutz. Weiß ich nicht, kann ich nicht sagen. Ich habe ihn Gott sei Dank noch nicht gebraucht. Bei diesen Motorschutzbügeln aus meiner Sicht herstellen wir das Motto, was man verbaut hat, braucht man wahrscheinlich nie. Deswegen habe ich schon meistens Schutzbügel verbaut und bin froh, dass ich nie gebraucht habe. Ebenfalls von Mistral, die wirklich geile Teile anbieten, ist diese Verblendung hier. Ist nichts Hochtragendes, ein Alu-Bauteil, was man mit Alu-Kabelbindern sozusagen, also Schellenverbindern und ein paar Schräubchen hier montiert, um den kreisligen Sammler, den halt alle modernen Motorräder leider haben müssen, um den kreisligen Anblick auf den mittlerweile schon sehr gammeligen Sammler zu verbergen. Also rein optisches Feature, war nicht dramatisch teuer, wie ich finde, passt super hier mit den Blöcken zusammen. Das war was rein optisch nichts Funktionales, aber die Sammler, die werden halt so schnell wirklich ekelhaft kreislig. Deswegen aus meiner Sicht eine gute Anschaffung, das kann man machen. Dann habe ich mir irgendwann geleistet, die Komfortsitzbank in Hoch. Ob sie so viel komfortabler ist, kann man darüber streiten. Die serienmäßige Sitzbank, die ist halt ja diese braune, die ist gut, die passt. Bei der ist aus meiner Sicht der große Vorteil, dass sie in höher erhältlich ist. Die ist jetzt, ich glaube, knappe 2 cm, wenn ich mich nicht ganz täusche, höher als die Originale und damit hast du einfach ein bisschen besseren Kniewinkel. Ich habe jetzt auch den Eindruck gehabt, normalerweise fahre ich sie im Sommer nicht, weil es mir so vorkommt, als wäre sie ein bisschen wärmer als die Originale, aber auf der Tour habe ich jetzt schon den Eindruck gehabt, dass sie nicht nachlässt. Man sitzt eigentlich nicht durch. Ich bin wirklich teilweise 440 Kilometer am Tag gefahren und war sehr, sehr zufrieden mit der Sitzbank.
Was die noch kann, sie ist beheizbar. Übers Cockpit, nur der Fahrersitz mit Plug and Play, ohne irgendwas, die Steckverbindung ist schon verbaut. Die ist super einfach zum Machen und dann sofort anstecken wird es im Cockpit auch erkannt. Und ich muss ehrlich sagen, das ist eigentlich das Gegenteil zur Funktionalität der Griffheizung. Bereits in der ersten Stufe ist die dermaßen heiß, auch nur punktuell. Also ich würde mal schätzen, die Heizdrähte sind so punktuell verbaut und wirklich nur oben hier in der Sitzfläche, dass du das Gefühl hast, du verbrennst dir komplett den Hintern, was sich weder gut anfühlt noch wirklich dauerhaft. Und vielleicht bin ich da ein Einzelfall, ich weiß nicht, aber ich kann nicht dauerhaft mit der Sitzheizung fahren. Ich schalte sie mal kurz an, um mich irgendwie gefühlt aufzuwärmen und muss sie dann aber wieder deaktivieren. Also das ist ehrlicherweise ein Schmerz. Sozius sitzt auch ein bisschen komfortabler. Und hier kommen wir auch wieder zurück zum Vergleich. Meine Frau hat sich, ja, ich möchte nicht sagen beschwert, aber der Sozius-Komfort ist deutlich schlechter als das, was die Stelvio ihrer Ansicht nach immer noch das beste Reisemotorrad, was sie jemals mitfahren durfte. Also das war so die Referenz bei uns, was Sozius-Komfort anging. Der Sitz war ja ein eigener Sitz, das ist der einen zweiteiligen Sitz. Er war halt komplett in der Waage, komplett horizontal eben der Sitz, sehr breites Sitzkissen und super Kniewinkel. Das haben wir hier nicht. Und auch die V85 TT war viel komfortabler, auch was so Positionen zum Greifen angeht, als das hier der Fall ist. Wie wollte ich dem zumindest ein bisschen Rechnung tragen? Ich habe bereits im ersten Jahr mir ebenfalls von Mistral diese Tieferlegung der Sozius-Rasten zugelegt. Nicht besonders schönes Bauteil, muss man ganz ehrlich sagen. Dafür, dass Mistral eigentlich ein professioneller Laden ist, verstehe ich vor allem diese Unterlegscheibe hier nicht. Aber es bringt eben die Fußraster des Sozius um, was werden das hier sein, wahrscheinlich 5 cm sowas nach unten und nochmal das gleiche nach außen. Und das hat mir meine Frau dann schon bestätigt. Das ist ein riesen Zugewinn. Und sollte man auf alle Fälle überlegen, wenn man einen Sozius hat, der ein erwachsener Mensch ist oder sagen wir mal über 1,60 groß ist und vielleicht über 40, 50 Kilo schwer, dann tut man dem Sozius damit einen riesen Gefallen. Wie gesagt, nicht besonders schön, würde ich mir anders wünschen. Generell fällt auf, dass heutzutage bei Motorrädern leider sehr wenig an Sozius gedacht wird. Warum macht man das nicht von Haus aus? Stört, wenn es serienmäßig ordentlich verbaut ist, finde ich die Optik weniger. Schade, dass man dazu Zubehör greifen muss. Dann habe ich vor kurzem, jetzt zu dem diesjährigen Trip, zu einem Gepäckträger von der Firma Hepco Becker gegriffen. Normalerweise hat die V100 hier zwei so Haltegriffe, wo sich der Sozius schön festhalten kann. Die sind auch designmäßig ganz geil geformt. Hat aber eben den Nachteil, dass ich keinerlei Zusatzgepäck irgendwie hinterm Sozius unterbringe. Wir haben ja hier die Herausforderung gehabt, dass wir ab 2/3 meiner Reise zu zweit reisen mit den Originalkoffern. Wie gesagt, gibt es noch ein Video dazu. Und dann brauche ich einfach die Möglichkeit, hinterm Sozius noch ein bisschen was unterzubringen. In unserem Fall war es eine gehörige Portion Gepäckrolle und ein paar Kleinigkeiten. Kommt wie gesagt noch ein Video. Habe dann auf der Gepäckbrücke noch einen Adapter montiert, eine Trageplatte. Die habe ich jetzt sofort wieder runtergebaut, weil die ist pottenhässlich, gar keine Frage. Aber so wie es jetzt hier dasteht, finde ich, ist das okay. Kommt nicht ganz an den Serienlook ran, aber verschandelt das Motorrad nicht dramatisch, wie sich da in der Liga ausdrückt. Der wird das kaum merken. Das waren so meine Umbaumaßnahmen, die ich vorgenommen habe. Damit nochmal zurück, vielleicht zur finalen Einordnung für solche Reiseurlaube. Was kann das Motorrad, was kann es nicht? Ich sehe momentan für mich als Guzzi-Fahrer keine Alternative. Sie hat
eben diesen leistungsstarken Motor, der nach wie vor einen coolen Charakter hat, wie ich finde. Jetzt kann man sagen, okay, den hat die Stelvio V100 auch. Was die Stelvio V100 aber nicht hat, sind zwei Sachen. Über ihr Fahrverhalten kann ich nur spekulieren. Aber ich habe halt hier den Vorteil. Ich kann wirklich das Motorrad fahren. Wer vielleicht genau hinschaut, merkt, ich habe den Lenker leicht nach vorne geneigt. Ich kann das Motorrad dann auch vorderradorientiert wie einen sportlichen Roadster fahren. Aus meiner Sicht besser als zum Beispiel die 1200er Griesel. Und trotzdem ist sie aber nicht so sportlich wie zum Beispiel die BMW, die 250er RS. Die ist doch nochmal einen Ticken kompakter, einen Ticken vorderradorientierter in der Sitzposition. Ich fahre das Motorrad, also wenn ich Bock habe, wie ein sportliches, fast unverkleidetes Motorrad, so fühlt es sich sicher an, sowohl von der Optik, wenn man von vorne drauf schaut, mit aufs Minimum nach unten gefahrenem Schild, als auch vom Wind, vom Fahrgefühl. Das kann natürlich eine Stelvio nicht, die eben höherbeiniger ist als Reisemotorrad. Gleichzeitig kann das Motorrad aber auch fahren wie, sagen wir mal, ein sportliches Reisemotorrad, wie es ja kaum mehr Modelle am Markt gibt. Die BMW ist eins davon, vielleicht die Ducati Supersport, ich weiß gar nicht, ob die noch gebaut wird. Ich glaube, da gibt es von den Japanern ein paar so Motorräder in die Richtung. Die wenigsten werden aber einen Kader haben. Also ich finde schon, das ist eine Alleinstellung. Früher gab es ja mehr solcher Motorräder. Jetzt gibt es in der Regel halt sportliche Motorräder, Supersportler, Roadster, Naked Bikes oder eben die Dutzenden Modelle aller Hersteller der Reiseenduros. Und die Reiseenduros haben einen Vorteil, gar keine Frage. Auf der Balkanreise jetzt vielleicht sogar cooler, ne? Entspannterer Sitzwinkel, höhere Sitzposition, mehr Souveränität, vielleicht auch mehr Federweg, mehr Hebel. Wäre sicherlich geil gewesen auf dieser Reise, aber die V100 Stelvio hat dieses Fahrwerk nicht. Die gibt es nicht mit der elektronischen semi-aktiven Ölingsware, was ich für mich absolut nicht nachvollziehen kann. Und solange das nicht der Fall ist, kommt eine Stelvio für mich persönlich nicht in Frage, weil das ein riesen Mehrwert ist. Und wie gesagt, für mich ein bisschen fraglich. Die Radarsysteme, die es für die Stelvio und ich glaube sogar für den neuen Mandello gibt, wäre mir jetzt persönlich noch nie abgegangen. Das ist wiederum eine Spielerei, die sehe ich jetzt persönlich nicht. Aber das finde ich schon sehr, sehr schade an der Stelvio. Und auch optisch, sicherlich Geschmackssache. Aber ich finde, die Stelvio ist etwas zu gewöhnlich. Mir ist ein paar Mal eine untergekommen, man sieht sie ab und zu schon mal fahren. Und wenn der Fahrer dann nicht das Tagfahr-LED alleine anhat, sondern auch die normalen Scheinwerfer, dann erkennst du sie nicht als erstes beim Vorbeifahren als Skizze, sondern man muss schon wirklich Richtung Motor schauen. Aber wenn sie dir schnell entgegenkommt, gerade mit der Limited Edition, mit der ganz coolen Farbgebung, die aber aus meiner Sicht ausschaut wie Afrika, finde ich, ist sie etwas zu gewöhnlich geraten. Aber hätte ich mir dann eher Design gewünscht, wie jetzt beispielsweise die V500, die wirklich geil ist und ulkig ist und retro und ein bisschen Augenzwinkern. Aber eben leider, sind wir wieder bei der Einordnung, nicht die Fahrwerksreserven hat und bei weitem eben nicht die Performance hat und auch nicht die qualitative Anmutung hat, die Mandello hat. Und das macht es für mich nach wie vor zum perfekten Reisemotorrad. Natürlich muss man gerade auf schlechten Untergründen, wir sind ja beim Heimfahren, das Nassfeld gefahren, wer das kennt, von Slowenien rüber, super schlechter Asphalt, super viel geflickt. Und gerade wenn man es von der italienischen Seite fährt, dann bergab mit Sozius, dann war das der Moment, wo ich mir schon ein anderes Motorrad gewünscht hätte. Denn das ist eben auch eine Schwäche, der geneigte oder der Winkel hier des Sozius, der führt halt dazu, dass der Sozius auch einfach ein Stück weit gerade beim Bergabfahren, wenn man ein bisschen sportlich fährt, immer wieder entgegenrutscht. Das für den Sozius nicht schön und ist auch für den Fahrer nicht ganz angenehm und bringt auch relativ viel Gewicht dann Richtung Vorderrad. Das Fahrwerk kann vieles ausgleichen, aber das ist halt Physik, das kriegt es nicht hundertprozentig hin. Also das waren so Momente, ja, da hätte ich mir eine geradere Sitzbank gewünscht. Wer weiß, ich habe es noch nicht gewagt, mir eine Sitzbank hier zu machen, aber ich habe keinen richtigen Sattler in der Umgebung, vielleicht probiere ich es jetzt doch nochmal
ob, wenn man die Sozio-Sitzbank aufsatteln würde und vielleicht sogar so einen leichten Hubbel, wie es die Stelvio auch hatte, wenn man den da einarbeitet, ob es für den Sozio so ein bisschen komfortabler wird, ich weiß es nicht. Aber das sind irgendwo auch die gattungstypischen Nachteile, die man eingehen muss, die aber trotz allem für mich dazu führen, ein perfektes Alltagsfahrzeug, auch ein perfektes Fahrzeug, wenn man wirklich ja nur eins hat. Und ich glaube, die Mehrzahl der Motorradfahrer hat ja nicht den Luxus, auf unterschiedliche Fahrzeuge zurückzugreifen. Sie macht wirklich im Alltag Spaß. Ja, sie ist nicht die leichteste und man muss sie dann erst einmal schieben und rangieren können und wollen. Aber man kann sie gemütlich fahren, man kann sie sehr, sehr sportlich fahren und man kann mit ihr wirklich sehr, sehr gut reisen. Deswegen fällt mein Fazit nach 2 Jahren und 20.000 Kilometern immer noch super, super, super positiv aus. Bin wirklich nach wie vor glücklich mit ihr, mit den zwei, drei kleinen Abstrichen in der Menüführung. Moto Guzzi Mia, vielleicht nochmal ein Wort dazu. Immer wieder unzuverlässig, die Navigation, die man dann aufs Display spiegeln kann. Ich habe hier einen Quadlock-Halter, habe mein Handy am Motorrad fest montiert, habe dort Google Maps drauf, fahre teilweise mit beiden Navigationssystemen, dem Moto Guzzi-System und Google Maps. Aber ja, Elektronik ist wahrscheinlich, oder gerade so App-Entwicklung wahrscheinlich nicht gerade Moto Guzzi stärker. Also, Top-Feedback, wenn von Guzzi-Fahrern noch Fragen kommen, lasst es gerne unter dem Video da. Ist, glaube ich, doch leider wieder recht lang geworden. Aber es gibt ja viel zu erzählen zu dem Motorrad, das man gerne hat. Sie ist immer noch nicht geputzt, tut mir auch leid. Ja. Da muss ich nochmal ran. Das ist wahrscheinlich auch eine der Schwächen. Sie hat viele, viele offene Stellen, wo man nur schwer hinkommt zum Putzen. Aber gut, das ist wahrscheinlich auch ein Preis, den man zahlen muss. Also sehr positives Feedback nach 2 Jahren mit der Moto Guzzi Mandello V100S. Ich würde es immer wieder kaufen, gibt für mich momentan keine Alternative und ja, freue mich auf Feedback hier aus der Guzzi Community oder auch von solchen, die mit der Anschaffung irgendwo schwanger gehen und Fragen haben. Lasst mich es gerne wissen. Werden weitere Videos folgen, gibt da schon ein paar andere Videos, schaut euch die auch gerne an und dann freue ich mich auf Feedback. Das war der Guzzi Mann.